Piggledy wollte wissen, was Schnee ist. Frederik, fragte Piggledy seinen großen Bruder, Frederik, was ist Schnee? Nichts leichter als das, antwortete Frederik. Komm mit. Piggledy folgte Frederik. Irgendwann blieb Piggledy stehen und sah zum Himmel. Es ist weiß, sagte er, und kommt von oben. Was ist das, Frederik? Das ist Schnee, antwortete Frederik. Schnee, seufzte Piggledy. Schnee, so ein kurzes, dummes Wort für so viel Weiß. Und Piggledy streckte seine Nase in die Luft und Schnee fiel darauf und fiel auf die Ohren und den Rücken und den Ringelschwanz und um ihn herum auf das weite, braune, grüne Land und deckte es langsam zu. Schnee, seufzte Piggledy, lauter kleine, weiße Funkelsterne. Sind das die Sterne, die wir nachts am Himmel sehen? Das wäre eine schöne Bescherung, meinte Frederik, wenn die alle runterkämen. Funkelsterne, seufzte Piggledy und sang dann glücklich. Schneeflöckchen, Weißröckchen, wann kommst du? Pappalapapp, schimpfte Frederik. Schneeflocken sind gefrorene Wolken und keine Röckchen und Flöckchen und Sterne. Schneeflöckchen, Weißröckchen, sang Piggledy trotzdem weiter. Wann kommst du? Geschneit. Es heißt geschneit, erklärte Frederik, und nicht geschneit. Das weiß doch jedes Kind. Warum denn nicht geschneit? Fragte Piggledy. Wir reden doch über Schnee. Das ist eine schwierige Frage, meinte Frederik. Ich muss selbst erst einmal darüber nachdenken. Geschneit, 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 Schnei, Schnee. Und während Frederik nachdachte und Piggledy sang, schneite das Land ringsum zu. Und Piggledy ging mit Frederik nach Hause.